in jeder Bruder, Spiegel, Galerie, passt hinter dir, stüht, dass du nix merkst, ein schlechter Teufel auf dein arme Sö. Der schnappt geschickt wie ein Katzel, wenn du nix merkst, mit seinen Haaren grün nach deinem schönen Gestell. Der schnappt nur zu gern nach dir, nach dir. Jedoch du merkst nur Blumen, Rote aus Papier und Engelsköpfe und Stimmen in der Luft und rosa Wolken, weiße Teufeln, Orgelgespül. Und drin im Spiegel siehst nur goldene, zagerlose Uhren, weiß Gott wie viel, und Handeln, Finger, schmal wie ein Öfenbahn. Ein Abend voller Stern und Lippen Glücksgläung, ein süßes Gefries vielleicht, ein lila Faschingslaufen, ein seidenes Himmelbild, ein Herz, nicht das, das was grad bricht. Und manchmal ganz verdraht, verschoben, dein eigenes Gesicht. Dagegen merkst nie und nie den schlechten Teufel. Aber der ist immer, immer hinter dir. Durchsichtig, gläsern wie aus Glas. Und hat das erst dein arme Sö. So lass das nimmer los aus seine haarigen Krönen. Was soll man sonst an einem Sonntag machen? Ende Oktober ist im Bruder nicht mehr das Richtige. Das Bier ist kalt, die Brezeln sind hart, die Würsteln schmecken nach dem vorigen Jahr. In Münstedt Kinderspielen sind viel mit zwei Komiker, die schon lang tot sind. Gleich daneben spielen sie einen Frankenstein, der lebt aber noch. Trotzdem ist kein Vorabfilm. Dass das dem Kind eine Freude macht, allein ich mit den Ringelspül fahren. Und alle Pferd müssen mitlaufen, denen wird das auch bald zu blöd werden. Gehen wir zu den Spülautomaten. Man gewinnt zwar nichts, aber die Zeit vergeht. Zum Blumenschießen habe ich auch keine Lust. Für wem denn? Weiß ich, wo die Mädeln sind. Dabei ist gar nicht so kalt, ich brauch noch lang keinen Mantel. Möcht wissen, für was ich das Riesenrad trat, das ist eh niemand da. Fahren wir zu Haus. Sagen wir, es war nix. Viele Autos sind unterwegs. Die Kastanien sind schon was. Wie die das jedes Jahr machen, immer blühen's wieder neu. Der Bruder ist auch nicht mehr das, was er einmal war. Früher. Ah, da war man ja ein Kind. Vielleicht hätte man am Abend hingehen sollen. Da ist angeblich mehr los. Ich glaub's aber nicht. Ohne Kinder ist nicht das Richtige im Bruder. Ich vermisse halt die richtige Stimmung. Aber wer weiß, vielleicht war es immer so. Im lieblichsten Gefilde prangt jener schöne Wald. Da spür ich Josefs Milde in himmlischer Gestalt. Als Kaiser, nein, als Vater ließ er den Schluss ergehen, der anmutsvolle Prater soll jedem offenstehen. Aber, lieber Fremdling, lass uns nun wieder umkehren auf unserer empfindsamen Wanderung und gleich jenen einzelnen Paaren und Wallern wieder das Menschengewühl und endlich die Stadt suchen.
Jetzt stehen wir wieder an der Jägerzeile und du siehst sie vollgestopft von Menschen, die fast alle hinaufgehen. Eine Masse dunkler Gestalten, die vor einem geblendeten Auge in Staub und Abendröte schimmern, während die Fenster an der Seite eine Reihe von goldenen Blitzen werfen. Ermüdet und betäubt und zerschlagen langen wir endlich von dieser Partie an, die wir mit solchem Entzücken begonnen haben, beide eine und dieselbe Sehnsucht empfindend. Sie soll auch befriedigt werden. Komm mit mir. In einem kühlen, luftigen Zimmer meiner Gartenwohnung wartet, was uns Not tut. Eine bekannte Wiener Lieblingsspeise. Gebackene Hühner mit dem zartesten Salate und ein nicht gar bescheidenes Fläschchen alten Nussberger. Erquicke dich, rede noch eins mit uns und dann geh zu Bette. Aber hab Acht, dass dich nicht Träume wecken und du dich etwa mit dem Bette im wahnsinnigen Menschenkreisel gedreht findest oder in demselben lächerlichen Prater auf- und abschwimmst, etwa gar im Hemde, was dich sehr kränken würde. Gute Nacht.